Die Tiger-Serienproduktion. Im August 1942 lief die Produktion bei Henschel in Kassel-Mittelfeld an, nachdem das dortige Werk 3 umfangreich ausgebaut worden war. In der Panzerfertigung arbeiteten 8000 Beschäftigte in 12-Stunden-Schichten, wobei die Nachtschicht ein bedeutend geringeres Arbeitspensum als die Tagschicht erreichte. Aufgrund einer Anweisung von 1943 war bei der Tigerfertigung eine Beschäftigung ausländischer Arbeitskräfte ohne Genehmigung ausdrücklich untersagt. Die Fertigungsstraße bestand aus 9 Takten mit jeweils 6 Stunden Bearbeitungsdauer. Die Herstellungsdauer eines Fahrzeuges belief sich auf etwa 14 Tage. Ein Großteil der Komponenten wurde fertig montiert angeliefert, wobei folgende Unternehmen die wichtigsten Hauptlieferanten waren. Für die Panzerwanne war zuständig die Firma Krupp aus Essen und der Dortmund-Hörder Hüttenverein aus Dortmund sowie Skoda aus Königgrätz. Der Panzerturm wurde geliefert von der Firma Wegmann aus Kassel, die Entwicklung war von Krupp. Für den Motor war zuständig die Firma Maybach aus Friedrichshafen und die Lizenzfertigung wurde durch die Auto Union Chemnitz gemacht. Das Getriebe kam von der Firma Maybach. Die Elektrik kam von der Firma Bosch aus Stuttgart. Die Hauptwaffe kam von der Firma Buckau-Wolf aus Magdeburg und dem Dortmund-Hörder Hüttenverein. Die Entwicklung war von Krupp. Wie die meisten deutschen Panzer wurde der Tiger in qualitativ hochwertiger Arbeit fabriziert, sodass in Kombination mit seiner komplizierten Konstruktion eine rationelle Massenfertigung nicht möglich war. Zudem war der Anteil der spanenden Bearbeitung der Wannen- und Turmherstellung sehr hoch und stellte hohe Anforderungen an die Fertigungstechnik. Um eine stabile Waffenplattform zu schaffen, wurden die Panzerplatten so groß wie möglich gehalten, sodass unter anderem die Bodenwanne und der Turm mit Ausnahme der Front aus einem einzigen Stück bestanden. Um Brüchen oder Rissen durch Beschuss vorzubeugen, wurden die Panzerplatten nur leicht oberflächengehärtet, sodass beispielsweise die Frontplatten einen Härtegrad von 265 Brinell aufwiesen, halb so viel wie beim Panzer IV. Trotzdem handelte es sich um eine sehr harte Panzerung, die keine Anzeichen von Sprödigkeit aufwies. Nach der Montage wurden die Panzer ohne Turm auf einer Teststrecke rund 100 Kilometer eingefahren, wobei Flaschengas als Treibstoff verwendet wurde, um Benzin zu sparen. Danach wurde der Turm aufgesetzt, das Fahrzeug komplett ausgerüstet und offiziell übergeben. Die Kosten für einen Tiger beliefen sich, ohne Waffen, Optik und Funk, auf 250.800 Reichsmark. Voll ausgerüstet betrug der in Rechnung gestellte Preis 300.000 Reichsmark, das entspricht heute etwa 1,4 Millionen Euro. In der Dienstvorschrift Tigerfibel wurde der Preis mit 800.000 Reichsmark, heute etwa 3,7 Millionen Euro beziffert. Bei allen anfangs ausgelieferten Fahrzeugen traten massive Probleme mit dem halbautomatischen Schaltgetriebe auf, sodass der Tiger zu diesem Zeitpunkt als nicht betriebssicher angesehen wurde. Neben andauernden Defekten wie Motorbränden, Lecks im Kühlwasserkreislauf und Kurzschlüssen traten zusätzlich Ölverluste am Motor von bis zu 15 Litern auf 100 Kilometern auf, was als gerade noch tragbar hingenommen wurde. Erst gegen Ende 1942 konnten die gröbsten Schwierigkeiten gelöst werden, wohingegen eine Zunahme von Montagefehlern infolge der erhöhten Belastung der Fabrikarbeiter festzustellen war. Insgesamt produzierte Henschel 1350 Tiger 1 Exemplare. Die deutsche Panzerproduktion im Zweiten Weltkrieg war der Alliierten weit unterlegen. Lediglich 26.000 deutsche Panzer wurden im Krieg gebaut. Nur 492 Königstiger werden bis Kriegsende 1945 gebaut. Beim Tiger 1 sind es 1350, beim Panther 6000 und beim bis zuletzt immer wieder Kampfwert gesteigerten Panzer IV 8500 Exemplare. Etwa 26.000 Kampfpanzer ohne Sturmgeschütze produziert das Deutsche Reich von 1939 bis zum Mai 1945 insgesamt.
Vergleicht man es direkt mit den gefertigten Panzern der Alliierten, so sieht die deutsche Serienproduktion sehr bescheiden aus. 77.000 sowjetische und 86.000 US-Panzer ohne Sturmgeschütze wurden zwischen 1941 und 1945 gebaut. Die jüngeren deutschen Panzermodelle des Zweiten Weltkrieges mögen ihren Konkurrenten im direkten Vergleich überlegen gewesen sein. Ihr tatsächlicher taktischer Wert ist aber aufgrund ihrer geringen Anzahl im Vergleich zu der alliierten Panzerübermacht gering gewesen. Was wäre wohl passiert, wenn es Deutschland geschafft hätte, ihre Rüstungsproduktion auf dasselbe Level wie das der Alliierten zu bringen? Schreibe mir deine Gedanken dazu in die Kommentare. Die Stärken des Tiger-Panzers und seine Überlegenheit im Zweiten Weltkrieg. Überlegende Feuerkraft. Die Hauptwaffe des Tigers war die 8,8 cm Kanone KWK 36, die zu ihrer Zeit die meisten alliierten Panzerkanonen in Durchschlagskraft und Reichweite deutlich übertraf. Die effektive Kampfentfernung des Tigers lag bei etwa 2000 Metern, während die meisten alliierten Panzerkanonen nicht annähernd so weit schießen konnten. Dies verschaffte dem Tiger einen erheblichen Vorteil auf dem Schlachtfeld. Er konnte feindliche Panzer aus größerer Entfernung zerstören, ohne selbst ins Visier zu geraten. Durchschlagskraft. Die Granaten der Kanone konnten die Panzerung fast aller alliierten Panzer, einschließlich des T-34 und des Sherman, mühelos durchdringen. Panzerung. Der Tiger verfügte über eine extrem dicke Panzerung, die ihn gegen die meisten Panzerabwehrwaffen der damaligen Zeit unempfindlich machte. Winkelpanzerung. Die Panzerung des Tigers war außerdem angewinkelt, was die Durchschlagskraft feindlicher Granaten zusätzlich verringerte. Diese Kombination aus Feuerkraft, Panzerung und Mobilität machte den Tiger I zu einem überlegenen Gegner auf dem Schlachtfeld. Der Tiger hat seine Überlegenheit auf vielen Schlachtfeldern bewiesen und hat sich schnell einen Ruf als unbezwingbare Kampfmaschine bei den alliierten Truppen gemacht. Die ruhmreichen Geschichten über den deutschen Tigerpanzer haben dafür gesorgt, dass selbst Menschen, die sich nicht für Panzer interessieren, den Namen des deutschen Panzers aus dem Zweiten Weltkrieg auf der ganzen Welt kennen. Die Schwachstellen des Tigerpanzers und ihre Ausnutzung durch die Alliierten. Der Tiger I war zwar ein beeindruckender Panzer, der den Alliierten im Zweiten Weltkrieg große Probleme bereitete. Der Tiger hatte aber auch einige Schwachstellen, die seine Gegner ausnutzen konnten, um ihn zu zerstören. Beweglichkeit, schwer und unhandlich. Der Tiger war aufgrund seines hohen Gewichts und seiner komplexen Konstruktion schwer zu manövrieren.
besonders in engen Umgebungen oder auf weichem Untergrund. Seine Höchstgeschwindigkeit von nur 45 Kilometer pro Stunde auf der Straße machte ihn zu einem leichten Ziel in offenem Gelände. Der Tiger konnte nur rückwärts fahren, indem er seine Gänge einzeln schaltete, was ihn in Gefechtssituationen extrem verwundbar machte. Der Tiger war ein komplexes Fahrzeug mit einem hohen Wartungsaufwand. Seine Getriebe, Motoren und Ketten waren besonders anfällig für Ausfälle, insbesondere unter extremen Einsatzbedingungen. Der Tiger hatte einen hohen Kraftstoffverbrauch, was seine Einsatzreichweite stark einschränkte. Die kleinen Sehschlitze und das komplizierte Zielfernrohr des Tigers schränkten die Sicht des Fahrers stark ein, was es ihm erschwerte, feindliche Panzer und Infanterie rechtzeitig zu erkennen, besonders in Bewegung. Die Besatzung des Tigers hatte keine Rundumsicht, was sie anfällig für Überraschungsangriffe von hinten oder der Seite machte. Obwohl die frontale und seitliche Panzerung des Tigers sehr stark war, war die obere Panzerung des Turms und der Wanne deutlich schwächer. Geschosse von oben oder Minen von unten konnten daher leichter eindringen und die Besatzung oder wichtige Komponenten beschädigen. Die Munition des Tigers war im Turm relativ ungeschützt gelagert. Ein Treffer in die Munitionslager konnte zu verheerenden Explosionen führen, die den Panzer zerstörten und die Besatzung töteten. Ausnutzung der Schwachstellen durch die Alliierten. Die Alliierten entwickelten verschiedene Taktiken und Waffen, um die Schwachstellen des Tigers auszunutzen. Die Alliierten entwickelten Panzerkanonen mit größerer Durchschlagskraft, wie die britische 17-Pfünder-Kanone und die US-amerikanische 76 mm Kanone M1, die die Panzerung des Tigers durchdringen konnten. Die Alliierten nutzten die mangelnde Beweglichkeit und Sicht des Tigers aus, um ihn aus Hinterhalten anzugreifen, wo er ein leichtes Ziel war. Minen und Sprengfallen wurden eingesetzt, um den Tiger zu beschädigen oder bewegungsunfähig zu machen. Die Alliierten versuchten, den Tiger in Flankenangriffe zu verwickeln, wo seine schwächere Seitenpanzerung leichter zu durchdringen war. Die Alliierten konzentrierten ihr Feuer auf die Munitionslager des Tigers in der Hoffnung, eine Explosion auszulösen. Zusätzlich zu diesen taktischen Maßnahmen nutzten die Alliierten auch ihre industrielle Überlegenheit aus, um mehr und mehr Panzer und Panzerabwehrwaffen zu produzieren. So konnten sie den Tiger schließlich überwältigen und seine Dominanz auf dem Schlachtfeld brechen. Es ist wichtig zu beachten, dass der Tiger trotz seiner Schwächen immer noch ein gefährlicher Gegner war. Die Alliierten mussten weiterhin große Vorsicht walten lassen und ihre eigene Panzertechnologie ständig verbessern, um ihm im Kampf effektiv entgegenzutreten. Die fünfköpfige Crew des Tigers. In den engen Räumen des Tigerpanzers lauerte eine tödliche Präzision. 5 Männer, jeder ein Spezialist in seinem Handwerk, bildeten die Seele dieses gefürchteten Kriegspanzers. Der Kommandant, ein Leutnant aus Stahl, der die Verantwortung für Leben und Tod seiner Crew trug. Mit scharfem Blick und kühler Präzision lenkte er das Ungetüm durch das Schlachtfeld, indem er Befehle brüllte und die Übersicht behielt, während Granaten um ihn herum einschlugen. Der Richtschütze, sein Auge, das Visier, seine Hand, der Todbringer. Mit stoischer Ruhe bediente er die 88 mm Kanone, zielte auf feindliche Panzer und verwandelte sie in brennende Wracks. Ein Meister der Präzision unter extremem Druck. Der Lader, inmitten der explosiven Ladung, tanzte er ein tödliches Ballett. Mit flinken Griffen griff er nach Granaten, hiefte sie in den Verschluss und versorgte den Schützen mit der nötigen Munition, um den Feuersturm aufrechtzuerhalten. Der Funker, die Stimme inmitten des Chaos, die Verbindung zur Außenwelt. Mit Headset und Mikrofon empfing er Befehle, koordinierte Angriffe und warnte vor Gefahren, die unsichtbar im Nebel des Krieges lauerten. Der Fahrer, der unscheinbare Maestro, der die Stahlkolosse lenkte. Mit seinen stählernen Händen und blitzschnellen Reflexen manövrierte er das Ungetüm durch unwegsames Gelände, tanzte um feindliches Feuer und brachte seine Crew sicher durch die Hölle des Schlachtfeldes. Zusammen bildeten diese 5 Männer eine unaufhaltsame Einheit,
ein perfekt eingespieltes Team im Angesicht des Todes. In der stählernen Bestie des Tigers vereinten sie sich zu einer tödlichen Macht, die Angst und Schrecken in den Reihen ihrer Feinde verbreitete. Was sollen wir jetzt tun? Sofort The Walker TV abonnieren. Wenn Sie The Walker TV nicht abonnieren, gibt es eine Schelle. Hahaha, von mir gibt's einen Augenring. Ob's stürmt oder schneit, ob die Sonne uns lacht, der Tag glühend heiß oder finster die Nacht. Bestaubt sind die Gesichter, doch wo ist unser Sinn, ja unser Sinn? Es braust unser Panzer im Sturm.